Hallo zusammen, hier ist wieder euer Anulu. Herzlich willkommen hier zu einem kleinen Infovideo. Ich habe darum gute Nachrichten für euch. Ab am Donnerstag, am 11.06., also der, der jetzt kommt, werde ich regelmässig jeden Donnerstag ab der 7. werde ich einen Livestream machen. Und zwar von diesem Spiel hier, Ark, nennt sich das. Das ist ein Survival-Spiel ja, es ist etwas ganz anderes, es ist mit Dinosauriern. Man kann die Dinosaurier auch zähmen, man kann auf denen reiten, man kann jensten Blödsinn machen. Es ist ein extrem, extrem beliebtes Spiel im Moment. Ich will davon aber im Moment noch nicht ich will da kein Let's Play daraus machen. Ich will aber mit dem wirklich jetzt anfangen streamen. Der Donnerstag wird mein erster Livestream sein. Ich bin nervös wie verrückt. Ich habe einmal sehr spontanen gemacht, ohne dass ich es irgendjemandem gesagt habe, nur für mal ein bisschen die Einstellungen zu schauen. Aber das wird der erste angekündigte Livestream auf Twitch. Den Link findest du hier unter dem Video oder auf der Frontpage bei Anulus LP oben rechts. Einfach auf Twitch drücken, dann kommst du dazu. Wie gesagt, Donnerstag ab der 7. Wir haben einen Server gesponsert bekommen. Merci vielmals hier von meiner Seite aus. Das wird im Großen und Ganzen einen Community-Server geben, wo eigentlich jeder von euch wird darauf dürfen spielen, wenn er Lust hat. Bewerben müsst ihr euch entweder bei mir, also jetzt am Anfang mal bei mir, oder es wird dann nachher sicher noch eine Steam-Gruppe geben, wo ihr euch der Steam-Gruppe könnt bewerben könnt. Weil er ist passwortgeschützt. Wir haben schon sehr viel Seich erlebt auf öffentlichen Basen, weil es ist dann schlimm, wenn du 20 Stunden in deiner Basis baust und dann loggst du die aus und ein paar Stunden später ist einfach die Base kaputt, weil der Server läuft weiter, es ist alles dort. Wenn man sich selber ausloggt, die Leiche bleibt dort, also man kann getötet werden von allen und wir wollen eben eigentlich, es ist ein bisschen schwierig, einen Livestream hast, wo jedes Mal wieder von vorne musst anfangen. Darum wollen wir eigentlich einen PvE-Server aufbauen, also auch im Grund. Es wird sicher auch Action geben, man kann das nachher anschauen, also es wird sicher verschiedene Grundregeln geben. Das werden wir aber dann alles während dem Livestream erzählen. Ich möchte jetzt noch gar nicht zu viel darüber sagen. Also der erste Abend werden wir noch alleine sein beim Stream. Aber dann vom Donnerstag darauf, wenn ihr also Lust habt, meldet euch bei mir. Ihr müsst einfach, ja, meldet euch einfach mal bei mir. Dann schauen wir mal, was wir machen können. Der Server ist im Moment einfach begrenzt. 20 Plätze. Weil das ist ja alles eine Kostenfrage. Das ist nicht gesponsert von Nitrado oder so irgendwie, das ist privat gesponsert. Und kleiner Schluck, ich sollte etwas trinken. So. Und im Moment hat es einfach 20 Plätze. Wenn das Anklang findet, werden wir vielleicht auch das können vergrößern, aber da sind wir nachher dann schon wieder auf Spenden von euch angewiesen, dass wir einen grösseren Server machen können. Bis 20 Plätze werden zur Verfügung gestellt. Wenn es dann grösser werden, sind wir auf Hilfe angewiesen. Ich hoffe, ihr versteht das, dass ich da ein bisschen um Hilfe bitte. Aber eben am Anfang ist alles in Ordnung. Ich hoffe, ihr werdet dabei sein, nächsten Donnerstag, ab der 7. auf Twitch. Und wenn ihr es verpasst, seid Donnerstag darauf dabei. Wir versuchen jetzt mal mit dem Spiel Ark. Und ich hoffe, es findet ein bisschen Anklang und ich hoffe, ihr seid dabei bei meinem ersten Livestream. Merci vielmals fürs Zuschauen. Ich wünsche euch noch einen schönen Rest. Tschüss zusammen. Wir sehen uns auf Twitch.